So. Da hammer wieder. Grüßt eich, gut mitenanner, gell? Heit streamen mer wieder mol so 2, 3 Stunden, wo mer heit wieder die Standard-GTA-Lester-Missionen, du weißt schon, die ersten. Wieder mit dem Segel, mit dem Gruber und mit dem Miller zusammen. Ich hab mich grad emol gemutet, dass ich kurz e Antwort machen kann, allein. Ich mute mich jetzt gleich wieder und dann geht's auch schon wieder los, gell? Ja, da bin ich wieder. Stream läuft, können mer starten? Jo. Ja, weil der Segel noch ist. Können mer trotzdem starten, oder? Segel. Muss erst mei Aufnahme noch starten. Muss ich so einstellen? Die ganze Zeit, sehr gut. Ah, bist du. Segel. Ja, und wie warten mer wieder? Ich verwart noch mei ganzes Leben. Ja, eben. Wobei, muss mer auf jeden Fall warten. So. Ich kann die heutige Jugend einfach nicht verstehen. Ich spreche aber auch kein Arabisch. Ui. Ah, muss vorher nix sagen, weil mir schon online haben. Das hat er natürlich nicht ernst gemeint. Ja, ja. Das war alles nur Spaß. Jerry. Das war nur ein schlechter Witz, den wo er im Instagram gelesen hat. So quasi. Ah, ich komm schon wieder nimmer in dei Ding rein. Muss ich so einige. Dein Stream-Manager. Ja, jetzt. Stream-Manager. Ja. Hat er jetzt gesagt, dass mer starten können dabei, oder? Ich glaub nicht. Irgendwas hat er mal gesagt, er ist nebenbei, aber ich bin mir nicht sicher. Ich bin nicht drauf fest. Ob er schon wieder da ist, weiß ich nicht. Ich hab auch gehört, dass er gesagt hat, er ist nebenbei. Hätte er zumindest einmal gesagt, allerdings. Ich mute mich schnell und mach Anmod. Ja, also das ist jetzt wieder Warterei, weil warten. Immer fehlt wieder einer. Gibt da mal gescheit. Wir warten und wir warten. Ah, wieder Fahrstuhlmusik. Da bin ich wieder. Da bin ich wieder. Da sind wir wieder. Oh yeah. Kann mal einer den Segel fragen, bitte? Die werden grad sein Essen holen von unten, oder? Kommt er mal gleich wieder. Jetzt wohnt er wieder daheim, jetzt muss man aber selber kochen, ne? Beziehungsweise jetzt gibt's wieder etwas Gekochtes zum Essen wahrscheinlich. Ja. Nicht grad ein Semmel mit Käs überbacken. Auf jeden Fall hab ich festgestellt, dass im Stream von gestern mein GTA viel zu leise gewesen ist. Musst du nicht lauter stellen? Ja, hab ich jetzt eh gemacht. Auf wie viel hast das du aufgedreht? In OBS. Minus 20. Okay, bin jetzt bei minus 23. Aber ich hab auch das Gespiel leiser. Ich hab eigentlich voll aufgedreht, das Spiel. Ja, weil das mit dem Hubschrauber sonst laut is. Ja. Kollegas, bin da. Passt, auf geht's. Gut, moin. Starten wir. Hört man die Musi eigentlich im Stream? Ich hoff. Weißt du mal, muss ich mal gucken. Weil ich hör's nämlich selber net. Irgendein so ein Metal-Gedudel kommt im Hintergrund. Das is mein GTA-Radio. Warte, ich muss schnell aufs Tablet schauen. Gibt's ja da mal keine gescheite Outfits net. Aber so Hosen, oder? Na, Musik hört man schon. Musik läuft. Ja, mit den Leopardenhosen. Wenn is eigentlich das, dass die Musik gar net zu GTA passt, wegen so ein entspanntes Gedudel, aber GTA voll umeinander geballert. Ja, also, mich nervt das Thema Musik, nervt mich halt jetzt irgendwann einfach nur noch. Es is ja nervig, ja. Falsche Richtung. Fahren wir schnell mal rein. Alter, jetzt hätt ich mal überfahrt geworden. Müller, du bist da klein abgehoben. Müller singt, ich heb ab. Nicht, ja, nicht. Aber jetzt darf man nicht weiter singen. Alles bunt und gelb. Es gibt eine 15-Sekunden-Regel anscheinend bei Musik. Wenn du 15 Sekunden spielst, kann dich keiner verklagen. Okay. Also, jetzt hat man so einen riesen Remix machen, wo man alle 15 Sekunden ein anderes Lied reinschneiden. Ja. Das Remix geht dann 3 Minuten, weil dann haben wir alle nicht durch. Ich muss da grad 15 Sekunden, dann wieder anders, dann wieder das vorherige 15 Sekunden, dann wieder das andere. Also, ja. Wie war jetzt das, wenn du jetzt von Queen Under Pressure mixt, das dün, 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 und das andere, von wem ist das? Under Pressure? Under Pressure. Da gibt's doch noch irgendein Lied, wo es den Beat hat oder das Intro. Ice Ice Baby, oder? Ja, genau, stimmt. So was. Wo fahrt denn das hin? Das, ich bin zu weit gefahren. Under Pressure. Du hast mich bremst. Oh, da war ein Baum. Was ich. Ja, wir steigen mal aus. Mein Auto hängt. Das geht schon wieder geil, Alter. Ja, das ist der Segel, wo hinten drauf sitzen. Wenn er beim Essen ist. Oh, wir warten schon wieder. Oh, wir warten wieder. Begib dich zu den Seahawks. Warte, bis dein Team bei den Seahawks gesiegt ist. Können wir jetzt einmal um die ganze Map rundum gucken, oder was? Ja. Alter, leck mich am Arsch. Ich war nicht mehr Ton. Weit. Weil wir weiter oben keinen von den Jetskis gekriegt hätten. Wir hätten einfach wieder ein Dingi hernehmen können, einfach ein Viersitzer. Das, ja, das ist ein Schlauchboot. Fertig. Ganz ehrlich, wenn ich für die Mission unbedingt einen Jetski brauch. Dann schloss ich den weiter rauf liefern und fahr mit dem Auto hin. Und wenn das da gestohlene Jetskis sind, dann kaufen wir halt in Herrgottsnochmal für 5000 selber so einen Jetski. So, wenn wir es im GTA nicht leisten können. Wenn du den einen hättest. Ja. Ja gut, ich hab jetzt keinen, aber. Ich auch nicht, aber kann man kaufen. Da kaufen wir halt einen. Das ist wurscht. Da hast du einen. Nein. Alter. Alter, Olli, du übersteuerst Vollgas. Ja, ich muss das Mikrofon wieder weg tun. Das hab ich mir auch grad gedacht, ich bin nämlich auch schon wieder bei minus 10 runtergegangen. Wird man da schnell, wenn man so viel rennt? Keine Ahnung, ich muss einfach. Ich lass mich viere. Nein, ich lass mich viere. Jedenfalls müssen wir bei Military Base umfahren, gell? Haben wir's grad gedacht, ja. Dass du immer weiter nach rechts gefahren bist. Ein wenig ins flachere Gebiet, danke, so hohe Wellen. Ins Flachland. Nach gibt's jetzt wahrscheinlich wieder irgendeine so eine Elite-Herausforderung, schaffe es in so und so vielen Minuten, wo du nur schaffst, wenn du mit dem Jetski halbwegs vernünftig unterwegs bist. Es gibt nicht irgendeine Herausforderung, dass du irgendwie 12 Stunden insgesamt in der Evo verbringen musst? Ja. Ich glaub schon, ja. Ah, da kann man ein wenig dazu dingsen. Ja, immer so ein Ding, oder? So eine Herausforderung. Ja. Ich glaub, du bist da blöd dran. Ja gut, du kannst jetzt auf Ego-Perspektive. Ey, du mal zwischendrin etwas, dass du mich wegen AFK gekickt wirst. Ja, tut eh. Tja, ein wenig umeinander. In der Ego-Perspektive müsstest du die 120 Spiralen fahren. Nein. Da dreht's dein Kopf danach weg. Ego ist einfacher tatsächlich, wie wenn du in der Third Person spielst. Weil Third Person, da dreht's die ganze Zeit auf links, auf rechts, auf links, auf rechts und in Ego bleibst du immer gleich. Du siehst wenigstens Straße vor dir. Ja. Was spricht denn eigentlich dagegen, dass wir mit dem Hubschrauber da einfach fahren? Keine Ahnung. Weil da oben jetzt schwebt der Hubschrauber. Ja, den kann ich runterballern. Also stimmt, da haben jetzt eh gehabt, die müssen wir jetzt runterballern, oder? Total unauffällig. Ja. Nimm nur eine Minigun und hol gleich mal den Hubschrauber runter. Oder Raketenwerfer. Oh, der war fast daneben. Ich glaub, dass ich wieder kein Leid. Ich seh keinen. Ich krieg Hits, aber ich seh keinen. Der kommt nicht an, oder? Die Minigun kommt nicht an. Meine Schüsse kommen auch nicht an. Willst sterben, gell? Fuck! Jetzt sterben wir wieder. Ja, bist du jetzt gestorben? Ich glaub, da war ein Gaskanister oder so. Irgend sowas, meine ich, war. Bist du schon so weit vorn? Ja, ich bin da an lang gegangen, da zwischen den Felsen, und genau da haben Cops gehabt, dann hab ich mich irgendwie freiballern müssen, dass ich wieder wegkomme von dem ganzen Blödsinn. Naja. So. And so my fucking self ended up in this messed up situation. Ja, ja. Spielt dasselbe Lied noch einmal. Alles klar. Spielt denselben Song nochmal. Und los. Und los. Ja, das ist der Drogenversteck, das raub ich jetzt dabei mal aus, bis der Oli wieder raufgefahren ist. Bam, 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 bam. Wo ist denn das Drogenversteck? Das ist auf der anderen Seite, gell? So. Oh, wieder auf ins Apartment. Apartment. Appartement. Move like a piece of shit. Hey, warum bin ich nicht unten gespawnt? Ich bin in der Stadt gespawnt. Ja. Ja. Ich bin direkt neben dem Drogendealer gespawnt. Ich glaub, ich weiß warum. Einmal habt ihr da uns nicht gespawnt worden. Friss die Drogen, sag ich, friss die Granate. Granate! Ja, wenn du Mission noch abbrichst, spawnst du eigentlich immer in der Stadt. 44, 23, 37. 44, 23, 37. Ich wollte eigentlich nicht nehmen. 44, 43, 45. Ich wollte eigentlich, dass du fährst, dass ich essen kann. Ach so. Ja. Was 37? Ja. Meine Freunde, die GTA 5 spielen. Wow. Ja, ich tritt gleich bei, muss noch schnell abhauen. Und da muss man warten. Verlasse das Gebiet, ey. Verlasse das Gebiet. Hier ist das FIB. Stopp dein scheiß Vehikel. Ich mach dich weg, Alter. Oh, der Ranzratte, das is so ein geiler Typ. Segel, dei Bentley fahrt sich irgendwie komisch. Warum? Weiß ich net, meiner fahrt sich anderst. Hä? Deiner fahrt sich komisch. Meiner fahrt sich anderst. Macht ja ganz viel Sinn, Mann. Es liegt an der Friedentheke. Der Müll is auch so laut bei mir. Ich muss den jetzt noch ein bissel leiser machen. Hallo. Moin. Moin. Ja, hallo erstmal. Hallo erstmal, wer sind denn Sie? Sind Sie öfter hier? Den Computer, aber kein für Monitor anscheinend. Weil jetzt hat's bei mir gelohnt, das will ich dir schon sagen. Hat's bei Banane gelohnt? Bin schon lang bereit. Der Banjo Miller ist schon wieder unterwegs. Das ist ein Sprungfeder. Oh. Von Raketenwerfer gezogen. Hoppala. Ja, und diesmal fährst du nicht an so ein Auto dran, gell? Dass du so abhebst. Nein, aber diesmal hab ich mich getraut. Und diesmal hätt ich fast weggeballert jetzt. Was denn? Ich hab den Code, ja, da war ein Auto. Kurwa. Kurwa, Bitch, Matsch. Olli hat mich überholt, das hat sich ungefähr so angehört. Hayabusa. Ey, das ist so alt, Alter. Seid richtig gut drauf. Oder war gestern auch gut drauf. Ja. Ah, der Sigi hat schon wieder gehen müssen. Weil? Du hast gestern net verpasst. Ja, aber das ist so auch nur passiert, weil der Segler ja gegangen ist, weil sonst hätten wir's ja nicht gemacht. Ja, das stimmt. Warum? Wo sind? Casino-Missionen haben wir angefangen. Warum Miss Baker. Weil wir da ein Ding, Lester 1 weitergespielt hätten. So. Alter, mein Piepser geht nicht ab wie Sau. Der rauscht die ganze Zeit. So. Ich mein, das Büro-Rums. Der geht auf der Fahrerseite aus. Und dann hat er sein Moped ins Wasser geworfen. Nein, das liegt am Strand. Und das bin ich gar nicht dran gefahren. Das liegt da. Ja, aber dir ist aufgegangen. Ja, umgehauen hast du's. Ist bei mir nicht aufgegangen, bei mir ist er auf der Beifahrerseite ausgestiegen. Also bei mir ist, du bist auf der Beifahrerseite ausgestiegen, aber auf der Fahrerseite ist dir aufgegangen und dann hat's Moped einen Renner gekriegt. Ja, das Moped hast du umgehauen, aber nicht ins Wasser bei mir. Nein, bei mir nicht, bei mir ist er gleich aus der Beifahrerseite ausgestiegen. Kann man eigentlich auch auf das Ding hier aufsteigen, jeder, und dann mit dem Auto rauffahren oder rauffliegen? Ich glaub, wenn du jetzt wieder von den Sea Sharks aussteigst, dass du wieder alles nochmal Start steigen. Ah. Aber gefühlt lassen sich die ein wenig schneller fahren wie die Boote. Sie sind zumindest ein wenig schneller. Ja. Können wir da schön über die Wellen drüber. Ja, wobei ab und zu ist doch. Oft stichst genau in die Wellen rein. Ja. Wenn du mal in so einem Schwung drin bist, dann geht's, aber wenn du mal gegen die Wellen springst. Ja. Oder wenn du zu lang in der Luft bist, dann bremst es richtig an. Ja. Die Wellen sind aber auch genau so saublöd, dass du immer in die gleiche Welle reinkommst dann. Ja, Welle gut, Welle gut, Welle gut und Welle schlecht. wieder zwo Wellen gut, dann stichst du in die dritte wieder ei. Ja. It's all the same. Kannst du aa keen so en Zickzack-Parkour net fahren? Das interessiert ja das eh früher. Das is e Speedophil. Speedy Gonzales. Speedy B, Speedy Bo. Ich speede di in Arsch nei. Das hat sich jetzt überhaupt nicht gereimt. Nein, das hat jetzt überhaupt keinen Sinn. Das hat überhaupt nicht gepasst. Da war irgendwas mit Arsch, irgendwas mit Bruder, das heißt, das is lustig, hahaha. Ah, schei. Jetzt fahren wir mit Actioncam. Speede di ins CCD. Manche würden sagen, es ist ein Lastkraftwagen. José sagt, es ist LKW. Und der is manuell. Alter. Gell, Möller? Heute habt ihr's aber wieder drauf. Der is net Automatik, der is manuell. Automatico! Ja, Bro. Voll cool. Möller, Möller, vorne wieder viere, als wieder hängen. Ist schon weg. Ich hab noch mit einem Benzinkanister zerstört, gell? Canistro di gasolina. Kanistro. Alter. Da geht's wieder ab. Da kann man wieder voll Clips rausschneiden. Möller, meine, wir haben eh dabei. Deckung! Benzinkanister. Ich hol mir grad Granaten, ja. Du wirst das da wieder wohl vorbei. Ja, vielleicht krieg ich irgendwann einmal einen. Also mit deinen Granaten treff ich überhaupt nichts mehr, weil mein Sniper die ganze Zeit aus dem Visier raus tut. Alter, auf einmal rennen wieder drei aus dem Busch raus. Das sind Wolperdinger. Jetzt einfach jetzt da zum Ballern. Ich hab kurz 19 Granaten geworfen. Ja, das merkt. Never should have stuck my head out. No, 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 it was cool. Don't answer the phone to Lester Crest. All right, all right. Let's go. Olli, der fürchtet sich vor dir. Von der Bitch da mehr. Wenn da vor mir so ein Nutten reinkommt. Ist klar. Na, das sagt man nicht. Get out of here. Der hat sich in die Hose geschissen, so wie er geht. Möchtest du mitfahren, oder? Es gibt zwar nicht alle mitfahren, gell? Ich sitz. Ich sitze. Nicht, dass wir Möller verlösen. Wir haben wieder mit dem Mikro-MP so lange aufgefallen. Oh, leck. Und jetzt wieder, wo die Autos gleich weggesprengt worden haben, weil wir zu dritt das mit der Mikro-MP aufgefallen haben. Wie muss ich denn überhaupt fahren? Wo müssen wir denn hin? Elvi Schwarzmann muss fahren. Oder ein Elvi Schwarzmann. Also, irgendwo da anlanden und dann ein Fahrzeug holen. Können wir den Fluss eine zu einfahren, oder? Ja, aber wir brauchen ein Auto, weil wir müssen da Sandy Shores da oben, also auch nicht Sandy Shores, da wo Trevor sein Flughafen ist. Ja, ja, Fluss. Ja, wir fahren grad ab. Ja, Fluss können wir schon fahren, ja, alle. Bin dumm. Hallo, aus der Action komm raus. Jetzt warte mal, ist der Weg da weit um oder ist der gleich herunten am Fluss da? Ich glaub, das ist gleich herunten da. Ist der Schuh da weh? Nein, das ist in der Ortschaft drin, aber da können wir uns irgendein Auto stellen dann. Jetzt warte mal. Wenn jetzt hier mein Auto da anfahre, wird das da auf den Schulweg hergeliefert? Da steht ein Auto. Ah, Mechaniker gehen nicht dran. Is net Auto gestanden, oder? What? What now? Lang ma Miller net, lang ma Miller net verloren. Von Handel, gell? Auf der Brück. Make it stop! Trara, da liegt die Barbara und der Hund, trara. Ganz der Druck, trara, von ihrem Haberer. Genau das gleiche Lied hab ich aa grad im Kopf gehabt, wie ich das gehört hab jetzt. Now they're after you too. Ja. Da is ja gestern noch was gefallen jetzt vorn. You're an agent! Ah, wart, da können ma links auffahren. Links. Ich glaub, die is extra für das gemacht, ne? Ach du Scheiße, Alter. Ach du heilige Makrele! Ach du Oh, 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 langsam, langsam. Der hat seinen Reifen verloren. Ja, easy peasy. Ja. Da is ein Boot vorn. Knallt sie so. Hey, nochmal eins. Ey, ich hab sie verloren! Möller, wir haben nur 6 Minuten. Aufsteigen. Komm schon, komm schon, komm schon, komm schon, komm schon. Weißt du, wir fahren am Wasserfall auf, wir verlieren Möller nicht. Aber auf der Gräten. Not even for the Union Depository. Warum auch nicht? GTA is ja so realistisch. Boot. Wisst ihr das nicht? Shoot me in the head before they kill me. They've gotta destroy the brain, or they'll bring it back to life in a jar. Is schon hin. Agent! You're an agent! Kaputt. Kaputt. El Caputo. El Caputo. Muchas gracias. Jetzt, Olli, gib mal Gas, komm. Ich geb Vollgas. Das Ding kann nicht mehr. Aber jetzt, auch wenn's zurückziehst, dein Stick. Ja, ich hab Angst, dass der Miller dann wieder rausfliegt. Bis jetzt steh ich stabil mit beiden im Leben. I haven't spent this long in another person's company since that owl died last spring. Der macht da schon wieder sauber zufrieden. Der zieht dann schon wieder so viel, der Miller. Miller, bist du unter Zucker? Unter Bier, wenn dann. Schnauze. Unter Hopf. Ich mach dich alle! Ah, Miller. Schau her. Zeig dir den. Das is für ein Neuzucker. Ja, jetzt suchen wir gleich mal ein Auto. I wish you'd left me alone. I didn't do anything. Wir haben ja immer noch Polizei. Können wir den nicht reden lassen? Ja. Ja. Der ist auch gut. Also beim Auto, glaub ich, brauchen wir uns nicht, Alter. Nein. Nein. Willst du einsteigen? Wir haben nur noch 3 Minuten. Okay. Ja, der verfolgt mich. Jetzt sterben. Oh, süß. 3 Minuten, wir müssen noch loswerden. Karre ist kaputt. Wie soll man den jetzt noch 3 Minuten loswerden? Mit Hubschrauber. Hubschrauber stürzt gleich ab. Also, dass die eingefallen? Drei Sterne. Oh ja. Wie viel ist? I'd take roadkill stew and trash juice over IAA mind control. Nicht zu mir hier vorne. Steht aber nicht da, dass mer's nicht verlösen müssen. Von mir heißt's grad, hilf Avi Schwarzmann, ja, zum Übergabeanzug. Bei mir heißt's, schüttel die Cops ab, weil bei mir sitzt er drin. Ja, dann fahren wir weg von dir. Oder ich fahr weg von dir. Oder macht das Hubschrauber mal kaputt? Keine Ahnung. Boah, Hubschrauber stürzt so. Jonas! Jonas! Ah! Da hab ich genau Hubschrauber, hab ich nicht gesehen. Ah, leck mich am Arsch. Scheiß Hubschrauber, kackt er. Hammer gar en Reifen hinten weg. Passt, hops los. That possum told me it was gonna get me. Looked right in my eye and said, I should have run when I had the... Oh ja. In 2 Minuten. Looked right in my eye and said, I should have run when I had the chance. Zurück, du scheiß Karren! Zurück! Zurück! Der Hubschrauber liegt. Hey Jonas, Problem. Ja, ich komm net rauf, ey. Du fährst eh hier, oder, Olli? Ja. Ey, ich glaub, da steigen einige Leute aus. Agent! You're an agent! You're an agent. Da haben wir was geschafft. Nice. Are you a cop? I'm not a cop. I'm helping Lester. Have you done it? What? Has he done it? Oh, I don't have the Pacific Standard Frequency here. I don't have my tools. Ain't that convenient? I've got some tools. Come on. Lester will meet you back at your place. And don't worry, the transponder will be ready for the job. The transponder will be ready for the job. Alter, ich hab nur weggebracht, warum hab ich Silber? Tja, Platin, weiß auch nicht warum. Mann, ich bin Level 100. Such die. Ich bin Level 195. 296. Ich sag, ich bin gar kein Suchti mehr. Weil das war's 300. Ja. Auf 700 Stunden. Auf, wann hast du angefangen zum Spielen? Boah. Ich hab jetzt auf 6 Jahr, bin jetzt Level 200 und hab irgendwo um die 600 Stunden. Ja. 6 Jahr, ja, knapp. Level 100 wird's jetzt eh schwieriger mit dem Level. Ich glaub, 8 Jahr. So lang spiel ich GTA tatsächlich noch gar net. Ja, aber wir spielen aber auch keine Missionen wie richtig, wo man VIP kriegt. Oder wir leihen wir die ganze einfach unsere Bunker aus und fertig. Ja, dass man Geld kriegt. Es ist schon belastend, dass bei dir noch Lohn und wir haben ja schon drin, gell? Mhm. Na dann. Gehen wir wieder ins Apartment. Ins Apartment, ja. Kann man da einpacken in dem Geschäft? Ach, ich glaub, die haben die Türen absichtlich so gemacht, dass man da nicht einpacken kann. Komm ich Auto nicht rein? Ja, dann. Egal. Legal. Du hattest mich nicht nach dem Hallo. Und 5 Sekunden, erst nur 10 Sekunden more. So schön wie der Müller singt, da ist sowieso wurscht. Schnauze. Ich hab eine engelsgleiche Stimme. Eben. Hab man gestern gehört. Er kann sogar Chinesisch. Musst aufpassen, dass dein Nos nicht am Bildschirm ansteht, Müller. Das bringt nix, weil der steht in der Wand da, der kann nicht umfallen. Der Müller steht da in der Wand da, du Saubär. Kann auch nicht jeder von sich behaupten. Ja. Bloß die Nosen steht auch an der Wand. Und das Hirn. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ich muss mich konzentrieren. 01 23 45, jetzt bringst du mich nicht durch. 01 3 4 5 6 7. 01 5 39. 05361. 63. 23. 45. 208. Richtig. Open. Open. Are you fucking kidding me? Open, was is denn jetzt Open? Gibt's da dann A, B, C, D, E, Penner? Alter. Oh, der mir kommt flach, Alter. Füß in Tee, der kommt flach. Gibt a nei Reel-Reih. Flachwitz mit dem Miller. Bitte nicht. Tagesweisheit mit Miller. Exotisches Fahrzeug, oh leck. Ich sag's halt, grad wegen mir wird's jetzt groß. Gar nicht geil, oder? Sicher. Ja, vor allem exotisches Fahrzeug nicht weg. Komisch. Im Stream Manager, jetzt hängt der Stream schon wieder bei mir. Na. Am Tablet läuft er flüssig. Dann passt's. Ah, ne, geil gelohnt. Oh, ich steh in einem E-Werk drin. Bam, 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 bam. Segel? Also. Sebastian. Ich glaub, der telefoniert, denn sein Telefon, mein ich, hat gelitten. Oder wieder Telefonsex. Ulala. Der Miller hat Telefon, der Miller hat Telefon-SMS. SMS wird halt noch einigermaßen anzüglich werden, aber. Ja, bei dir han's auszüglich. Die, wenn du liest, dann ziehst du aus. Oida. Bist du krank, Mann? Das weiß ich. Ich red die ganze Zeit so einen Krampf und ich bin nur mit dem Sag mal, einer krank. Ah, good, good, good. Ich hat's good. Just, Oh, immer wieder gern. Leckt's mich doch am Ohr, hey. We should be good to go. First, we're going to need nur wenn er rasiert ist. Equipment, the kind that nobody makes, and the sets that are in existence are all traced. So we'll need to rob it from someone who won't mention that it's gone missing. Bank robbers. These guys. 50 Schleifpapier. Set up a warehouse behind Vinewood Boulevard, maybe. Maybe they're getting some of the same ideas we are. Now, I recommend that you get the same van they have and switch out the equipment. And that way, when you make the run, so, you'll go chasing after your own van, and one of you can get away clean with the equipment. Tres misiones. Amigos, muchachos. Vale. Freilich kannst du mitfahren. Has a regular contract to carry explosives across the city for their mining company. You will attack the convoy at Calafia Bridge. Take the charges Das ist Design. Shipment. Lastly, we're going to need some bikes. Fast ones. Really, really fast ones. Ja, braucht man nicht. I've sourced some very, very, very fast bikes indeed. Wenn wir aber eigentlich noch schon die Casino-Missionen weiterspielen, dass der Cheng wiederkommt. Ni hao. Champagne, anyone? Champagne, anyone? In Sandy Shores and Alderney and, Les, du schaust deswegen auch nicht bös aus. Da schaut er noch gut aus, schön. Im Casino, bei den Casino-Missionen schaut er fertig aus. Stimmt. Ja, das ist ein paar Jahre nachher. Miller, der wollte jetzt für die extra das Hemd aufknöpfen. Er hat sich sogar schon auf Kommoden aufgelegt. Ja. Jetzt gleich hin können zu ihm. Pfui Teufel. Alter, das ist halt schon wieder, wir haben so blöd, Fahrer, ich bin Fahrer, ihr seid Lockvögel, das ist doch schön. Da steht aber nix von „Verstehen Sie Spaß“. Ist für dich die richtige Einstellung. Was denn? Ich bin der Fahrer, ich satz Lockvögel. Ah. Olli, Bus bauen. Olli, einsteigen. Lockvogel, is des der Cousin vom Zugvogel? Ich schneid mal. Entschuldigung, Segel! Ich hab net gewusst, dass du net einsteigen möchtest. Ich schneid mal wirklich. Ich bin da. Das is der Bruder vom Reh vorm Haus. Sorry, da is der Cousin vom Reh hinterm Haus. Fuck, mein Controller gibt's ja gar net auf. Ich muss jetzt echt reinkommen. Das sind scheiß Witze. Wenn's en Endtopf gibt. Jetzt hast du verkackt. Was? Was verkackt? Der Möller. Ich han grad mit meiner Controllerbatterie zum Kämpfen gehabt. Ich sag's immer wieder, kauf dir en Akku ein. Der wird alle. Ja, den kannst du zum Spielen wieder aufladen mit USB. Ha! Gib dich zum Transi. Zum Transi. Oh, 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 oh. Alter. Sorry, da is wieder weg, aber jetzt hat mich net der Rassen angerufen. Da kann ich net grad zwei mitmachen. Es wird halt mei. Alter. Möller, mei gute Idee. Immer wieder gern. Mei gut, ich bin schon Champ. Is jetzt eine neue Polierung um. Ja. Nachdem ich das letzte Mal mein Auto mit deinem Auto verwechselt hab. Ich hab bei den Autos nochmal rückwärts gegangen, reingekommen. Aber der Mach die Tür zu! Moin! Grüß dich! Hallo! Was geht ab? Mach die Tür jetzt zu! Tür zu, es zurück! Alter, ich muss schon weiter verloren. Kann man da eigentlich keinen Teil nehmen? Sag mal, Fuck aus. Ich probier's grad, aber irgendwie. Du musst hier rauf und dann en Fuck aus zeigen. Mit der Waffe hier rauf und dann. Bitte gib mein Controller nochmal. Ist das gut oder schlecht? Ich sag's immer wieder, mit Maustastatur hab ich keine Probleme. Too close for controller, switching to keyboard. Warum ist bei dir Nacht? Ist bei eigentlich nicht Nacht. Bei uns ist Nacht, bei uns ist helllichster Tag. Er hat ihn schon wieder geschossen jetzt. Jetzt haben wir den Gangkrieg angeschaltet, oder? Nein. Ich kann nicht schießen. Ja. Nein. Ja, Entschuldigung. I'm a fucking Marine. Alter. Alter. Der von neu anfangen. Was ist denn das? Ich bin Half-Life ausgeschaut, der hat einmal Bang gemacht, bin ich umgefallen. Man rennt auch nicht gleich wieder viere. Und irgendeiner hat schon wieder geschossen. Wo wir nicht einmal da waren. Wir haben alle geschossen. Ja, nein, ich hab nicht geschossen. Ich hab erst geschossen, wie ich ausgestiegen bin. Die haben schon gewusst, dass wir kommen, und da war ich noch nicht einmal an den gelben Punkt gepackt. Bisschen mehr Action im Leben. Action. Jetzt geh ich lohn. Lada. Ladan. Lada ist die russische Form von Fiat. Das ist Clip Nummer 5. Alter. Ich muss mal halten. Ich freu mich schon morgen, das alles auszuschneiden, Alter. Gott! Gibt's wirklich eine Compilation mit Miller seine schlauen Sprüche? Die wird dann auf YouTube aufgeklappt. Pass auf, mit der werden wir dann erfolgreich. 1 Million Klicks. Ah. Geh mol ins Casino. Kann ich aa dran halten. Weißt du, ich hab mir Porsche zusammengefunden. Du. Alter, ich hab schon 21.000 Kanalpunkte bei dir, Olli. Was ist? 21.000 Kanalpunkte hab ich. Sauber. Gut, dass ich die Kanalpunkte noch gar nix eingestellt hab. Da kann ich grad meine Nachricht vergrößern bis jetzt. Ja. Das groß anzeigt. Ja, ich hab noch nix drin. Kann ich aa mol machen. Brauchst ein paar Spezial-Emotes, die was du bei Kanalpunkte einschickst. Ja, oder halt einfach Oh, gewisse Sachen. Clothing, Alter. Die schlechteste, was du bringen kannst. Ja, also du kannst quasi, wenn du zuschaust, die Streams, sammelst du mit der Zeit Kanalpunkte. Und mit den Kanalpunkten kannst du dann Sachen kaufen. Bei mir im Stream. Die sammelst, keine Ahnung, alle halbe Stunde kannst die einsammeln. So 500 Punkte Und dann noch schnell Glücksrad rein, dann nehm ich an. Ja, ja. Wenn's geht. Aber net im Casino ankommen. Weil jetzt ist schon wieder 4 über 8, ich will jetzt mich verarschen. Ja, wir haben ja eine Mission geschafft. Weil zwei Leute gemeint haben, sie müssen mal kurz sterben. Entschuldigung. Aber hey, ich war heute mal nicht einmal schuld. Irgendwo müssen wir aber unser Ritual beibehalten, weil bis jetzt haben wir, glaub ich, noch keine einzige Vorbereitungsmission geschafft ohne Sterben. Stimmt, wir haben noch keine Vorbereitung einfach geschafft. Ich glaub nicht, ne? Bin ich schon mal gestorben? Ja, irgendwann schon, glaub ich, oder? Ja. Bist schon auch gestorben, ja. Bin auch schon gestorben. Ja. Mit dem schönen, wie das Echo noch hinterher. Ja. 30.000 hab ich gekriegt. Jetzt aber raus hier, jetzt aber raus hier, jetzt aber raus hier. Ich bin auch schon gestorben. Das ist jetzt aus dem Off gekommen. Servus, Mona. Ich bin auch schon gestorben. Hi, ich bin auch dabei. Ich bin der Uwe und ich bin auch dabei. Ja, ich bin der Manni und ich bin auch dabei. Ein Ei, ein Rosinenbrötchen mit Leberwurst, eine Ibuprofen und dann kommt Bier ins Spiel. Das kannst du echt gut, muss man sagen. Alter, das hast eh du eingeschmatzt, oder? Nein, der Schäfer hat das einmal gehabt, oder? Ja, aber du warst in dem Video zum Sehen, oder? Das kann sein, ja. Alter, warum ist es bei dir schon wieder gelohnt, Olli? Ich bin jetzt nur im Ladescreen. Ich bin bereit. Ich bin auch bereit. Ich warte schon wieder auf Olli. Jetzt bin ich drin. Hat mir jetzt wieder angerufen. Hat mir der Rasta nochmal angerufen. Grüß dich. Du hast keine Zeit, du musst zocken. Ja, ja. Komm gleich. Also, ich spiel zwar mit, aber. Nein, du hast gesagt, Telefonsex. Jetzt ruft er wieder an. Wow! Ich weiß gar nicht, wo ich hin muss. Ich muss noch mal schnell ein wenig markieren. Ich muss einfach nur markieren, ne? Ich markiere ein wenig wie der Hund. Zum Lester seinem Gebäude. Immer noch. Hat sich nicht geändert. Eigentlich immer die Hauptstraße 4 da. Ja, zwei Kreuzungen neu und dann nur noch um Bogen vom Casino um und dann zwei Kreuzungen neu und dann nur noch geradeaus. Fuck me! Hab ich geschrien, wo ich vorbeigefahren bin. Fahr zu mit deinem Crown Victor, danke. Olli, bremsen darfst nicht? Digga, was treibt mein Charakter? Digga, was treibt? Steigst wieder hinten ein. Vorne wird noch Platz gewesen. Wie blöd kann man sich eigentlich daher parken? Ja, ich weiß auch nicht, ich komm da nicht durch. Müller, wo rennst denn du hin? Oh, ich hab da voll die Computer hinten drin. Mhm. Was mir eh gucken. Stimmt. You have the burrito. I have the burrito. You wanna eat it? Jetzt kannst du Fuck auszeigen, oder? Aber ich war heit schon einmal gefahren. So, ich will sehen, was der Müller in der Hand hat. Der Müller in der Hand. Sei Wienerl. Nein, der hat etwas rot Blinkendes in der Hand gehabt. Ich seh's. Hä? Jetzt hast du, ach so, Granat. Oh, ja, das. Jetzt is eigentlich, soll ich das einmal einführen? Na, fahr mit da uff. Jetzt is eigentlich. Habt ihr das gehört, was der gesagt hat? Was das da is? Nein, wird schon nicht sein. Ha? Aber ich hab noch ballern, irgendetwas einsammeln. Ihr sollt da, ihr seid ablenken, ihr sollt das andere Auto dann nehmen und fortfahren, wenn das nicht das richtige Auto dann nimmt. Einfach eine, ballern, alle killen und dann wird's schon irgendwie funktionieren. Das, was dann aufblinkt, das wird dann geholt. Achtung, alle bleiben draußen. Oh, oh, die Geile fliegt dabei. Ich fahr jetzt ab. Was ist mit dem scheiß Verkehr los? Segel. Zurecht. Oder du hast schon wieder Half-Life. Ist da herum jemand? Was hat der gemacht? Der ist gegen den Container gerannt. Alter, wie viel hält denn der aus? Fuck! Ja. Mei. Willst mich verarschen? Miller, wenn's is, ich seb's. Ja. Ich hab nicht aufgemerkt. Miller, du bist für Half-Life, pass auf. Ja! Oh, ich denk, der holt sich schon wieder einen Tee. Take 3, take 3, take 3. Miller zeigt uns seine 1000 Wege, um ins Gras zu beißen. Ja. Jetzt haben wir zweimal quasi gesehen, wie's nicht funktioniert. Jetzt wissen wir dann, wie's dann funktioniert. Haben wir jetzt schon gelernt, nicht genau an den Gebäuden vorbeifahren, dann bemerken sie die nicht gleich. Mehr mit Deckung arbeiten. Ist ja langweilig. Als Prius. Ah, irgendwie mit Baseballschläger draufkloppen. Eh, nicht in die Luft hauen. Ja, jetzt haben wir dann gleich schon eine Stunde live, gell? Haben wir eine Mission geschafft. Ja. Schwer, ja. Bestätigen. Wie war das? Spiel denselben Song nochmal. Alles klar, denselben Song. Und los. Jo. Aber ich muss weniger GTA spielen. Ich muss jetzt wieder mehr RP spielen. Nix da. Schaut sich keiner an. Jo. Roleplay. Like, do something. 6.3., Starkbierfest. Ah, is ein Riesen. Gehst du hin? Ja, mal schauen. Bin bereit. Und Isaac is auch bereit. Wir sind bereit. Bereit. Jederzeit. Sag mal jemand Bescheid. Bescheid. Das ist der Naheit. Das seh ich einfach nur noch mit mir mitfahren. Oh, Baum! Kannst du eigentlich mit der Tastatur von das? Palme! Ja, weiß noch nicht. Hä? Kannst du eigentlich mit der Tastatur von, das fasziniert. Hey, da ist ein Busch. Wie ich das mit der Tastatur kann? Ja, einfach fahren. Alter, der war aber auch ganz schön knapp. Jahrelange Übung. Ja, damit du die Autos stehen lassen. Ich lass eh die Autos stehen. Nix da. Ich kann eh nix dafür, dass das fahren nicht können. Also ich möcht kurz anmerken, gell, ich bin, is kein einzigen Unfall gebaut. Es haben mindestens sechs Autos mitgenommen, oder? Du hast ein Motorrad. Und eine Laterne. Und ein Haken. Oh. Wenn das nicht als Unfall zählt. Oh, noch mehr Laterne. Ja, auf geht's. Alter, jetzt machen wir so schmuckelig da hinten. We have the burrito. You wanna eat the burrito? Let's drive the burrito. Try the burrito, chase the burrito. Alter. Burrito. Yep. Jetzt sind wir noch mehr auf Tee. Alter, nein. Geh, probier mal, ob du das triffst. Bitte hört einfach auf. Das Ganze schon wieder. Ja, warte, was müssen wir überhaupt? Für ein Auto oder so? Ja, ich möcht als Lockvögel irgendwie drei andere Autos davor fahren. Und ich muss das richtige Auto dann nehmen. Alles klar. Wer ist jetzt ausgestiegen? Alter. Der, der ist als erstes angefangen hat zu blitzen, Locher. Ja, drauf, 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 drauf angefangen. Oh, leck. Ungefähr genauso hat's mir letztes Mal, wie ich mein Meth verkauft hab. Jetzt darf ich aussteigen, oder? Jetzt darfst du aussteigen, ja. Die Maske aufsetzen. Oh, stimmt, wie geht das? G. G. Jetzt hier, dass keiner mit Schalldämpfer überstößt. Schalldämpfer, die Gegner aus. Jetzt kommen sie da drüber. Ja, bleib geschmeidig. Ich krieg's wieder raus, klar. Solang's nicht runnerfällst. Nein, aber da hab ich die ganzen von oben gekillt. Die, wo auf die Dach rumgestanden sind. Don't fuck with me. Don't suck with me, Sicki Müller. Genau. I am Marine. Krieg schon wieder Hits, Alter. Alter, ich bin da fast hin. Du sollst die EQGs und die P und Qs nicht essen. Alter. Der hat schon wieder gesagt, dass er Marine ist. Kann es sein, dass da rechts unten noch einer ist da? Jo, der is dot. Komm. Und zwo han's noch, oder? Ja. Do hinten bei dem eine blaue Auto. Blaue Auto. Is ein Container, oder? Oder Container. Kann ich da springen? Nein. Der is despawned. Doch, kann ich schon. Warte, bis der Fahrer einen weißen Transporter is. Ich muss in den weißen Transporter einsteigen. Wieso mit dem Foot fahren? Ich fahr mit dem. Jetzt warte, macht's mal langsamer jetzt. Wir müssen ja die Dinge jetzt erst umladen. Obacht, Auto! Alter. Die technisch. Das is zu. Ja? Parke neben dem weißen Transporter, neben dem schwarzen. Warte, bis der weiße Transporter in Position ist. Ja, den umladen. Ah, Cutscene. Okay. Ich hab mich schon aufs Umladen angerichtet. Ja. Ja, nehmen wir mal den Silberreck mit, ne? Das kann bei mir auch brauchen, Olli. Im Van drin, oder? Alle. Für die IRL-Stream. Portabler Server. Dann, ich muss jetzt mit dem weißen warte, bis die Lockvögel die Gegend verlassen haben. Es müsste in den schwarzen einsteigen. Okay, now one of you is taking our van and bringing it to Paige. The rest of you are waiting in the alley, taking anyone who shows up on a wild goose chase in the other van. Ja, jetzt kommen noch Gegner, gell, müsst das kaputt machen, gell? Bevor es abhaut. Ja. Die verkehrte Waffe. Alter, was is denn da für ein Verkehr? Is da zu? Und geht's nicht drauf. Ah, mir doch nicht. Ja, da ein wenig langsamer fahren. Ja, ich steh voll im Gas. Ein wenig langsam. Ich steh aber eh schon voll im Gas. Aha, genau. Fahr so schnell, dass ich's killen kann. Aber wenn du's rammst, dann schießt's mich wieder an. Is schon hin, weiter. Jetzt is sie auf. Ah, ich hab's gleich 600 Meter. Gleich haben wir's. Junge, fahr voran, Alter! Jetzt. Ja, ich fahr doch eh schon sehr fix. Fast hin, Alter. Nur Snacks. Snacks. So, bei mir voll. Bin fertig. Tipptopp. Möller, den hast du sauber getroffen. Über uns. I could use some hardware like this. Was scheiß hin? I'll case it up, get the interface ready. Hey, if I don't see you before the job, I would say, try not to fuck it up, all right? Hinter uns is hin. Ich hab den Motor rennen lassen. Warte, bis Alter, die haben jetzt von da hinten Warte, bis die Lockvögel den Transporter zerstören. Fahren vorbei. Top. Wait, wait, wait. Hat das zugehört? Ja, wir müssen den Laster zerstören. Alter, wie hat's denn das zu, nach Vespucci Beach runtergekommen? Vorne? Obacht, Granate. Segel, dein Job. Granate, Rinate. Und selber draufgesprungen. Das war jetzt eigentlich schon typisch gewesen für uns. Ein bisschen dann nämlich ausgestiegen. Ja. Da, erstmal eine smoken. Smoke weed every day. Erst einmal Lona. Ja, zwei Vorbereitungen haben wir noch. Ja, ich lass mich Lona. Ich tritt schnell mehr, also ich komm gleich wieder. Ui, der. Bin an der Bockkanten hängen geblieben. Ah Gott, na. Der is a Limousine. Ja. Hat die annere jetzt aa alle fort, oder wie? Bin noch da. So, jetzt nix gesagt. Ich hab nichts zu sagen. Hast nix zu sagen, ne? So. Schatzmünster. Uno momento, per favore. Uno momento. Han ich eingelandt? Ich kann net schauen. Ich han net eingelandt, dann tritt ich aa noch kurz aus. Und du? Wieder. Hey, ich han angenommen. Oh, grüezi. Treten wir mal wieder bei hier. Wo sin? Ach, das vom Segel mit dem PC, mit dem Mini-Bildschirm, da. Was er grad geschickt hat, oder wie? Ja. Das hab ich noch net geschaut. Grad Benachrichtigung auf der Uhr gesehen. Der Uhr. A Smartwatch. Hammer da smart unterwegs? Is jetzt der Olli fort? Warten auf Host. Die ewige Warterei, da jetzt sagen, gell? Mhm. Und wieder für den Olli gefunden. Warum? Leck mich fett am Zickel, Alter. Ich mag's gar net schauen. Einer unerfreulichen Meldung. Die Italienerin Uschi Basler sorgt für den ersten Dopingskandal. So, ey. Ton aus. Okay. Hallo. Hallo. Sind wir bereit? Jo. Wir sind bereit. Ah, das is jetzt die Mission auf der Bruck, oder? Keine Ahnung. Wo wir auf der Bruck den Hinterhalt vorbereiten. Genau, Papiertüten. Ich bin noch am Ladescreen. Jetzt bin ich dran. Nehmt mir keine gepanzerten Autos. Ich glaub, dass die net schlecht han jetzt. Oh, der hat seinen Finger angehauen. Geht's, Leute, Papiertüten. Geh, Papiertüten gehen, auf geht's. Da war gestern am Faschingsumzug einer. Der hat en Minecraft-Skin nachgemacht und hat sich e Schachtel über den Kopf drüber gesteckt. Das hat so lustig ausgeschaut. Hat halt vorne die viereckigen Augen und den viereckigen Mund ausgeschnitten und dann, ja, Kostüm fertig. Und dann, ja. Lila Hosen, blaues Oberteil. Hey! Motherfucker! Der nagelneue Kahn hier. Wir haben aber dafür. Alter. Nein! Ach, scheiß G-Wagon. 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 Ey, ich wollte den jetzt vorwegballern, Segel. Aber leider ist da noch e Betonmauer gekommen. Ich krieg das nie mit, was das da hinten sagt, weil ich ganz vorn bin. Also, du kackst Scheiße. Los. Alter, Telefonmasten. Bei mir ist alles so überbelichtet. Au, Unfall. Unfall. An Oli mein ich hat's aa getroffen. Ja. Ich bin ewig Hey, Jonas. Problem. Probier net vom Auto auszufliegen. Bin vielleicht ein bissel, Ah, du Wichser! Bin vielleicht ein bissel weit geflogen. Jetzt hast du erwischt, hä? Und? Jump! Jump! Ja, von dem Sprung da oben, wo du runnergesprungen hast, bis daher bin ich geflogen. Oh. Also ich fahr. Alter, aber beide. Ah. Obwohl wir uns in der Luft berührt haben. Nein! Oh, du Arschloch! Hey. Olli, bist du das? Ja. Boah, Alter, das war knapp. Ah. Alter. Auto. Auto, Auto. Noch mehr Auto. Was hat überall so viele Autos? Das ist ja so im Straßenverkehr. Aber nicht immer gleich viel. Komisch, über Vinewood Hills, da kommen immer ewig viel. Über die scheiß schmale Gasse runter. Jump! Und rein in den See. Na, ich komm auf Brück. Ja! Oh, leck. Ich war ein wenig schnell dran, ich hab's nicht gesehen. Ich bin genau auf Brück gelandet. Möller, park dein Auto gleich mal da auf Brück her. Da so quer durch. Brück. Boah. Gas hier! Schnell, schnell, schnell. Gas! Ja, quer, dass wir Deckung nehmen können. So mal in der Weil wir müssen uns nirgendwo Deckung haben da jetzt. Alter. Oh. Ja, na, ich seh nicht scheißen. Ja, genau. Du stellst den mit ein, kannst noch scheißen dann. Mit deinem Auto. Aber ich komm nicht durch. Doch. Ja, aber mit Auto scheißen ist eigentlich dumm. Mann, müssen wir uns noch zum Hinterhalt begeben hier vorne. Ja. Langweilig. Ich steig noch mehr ein. Vorne. Ja, Masken aufsetzen. Maske. Maske, Maske. Wo ist er denn? Der Hundling. Wo ist er denn, der Hundling? Die kommen jetzt die Straße erst viere, die haben das ganz vorn. Was ist das? Das ist die Ruhe vor dem Sturm. Schaut, das? Schaut auf Karten, wo die han, das dauert noch. Hörst du das, Möller? Oh, ja. Ja, klar, wär gewiss lustig. Auto. Oh, der brennt! Oh, der brennt! Absteigen! Nicht! Absteigen, Olli, absteigen! Alter, ist das dumm. Dass der so schnell das Brennen anfängt. Ja, der geht wieder raus. Keine Sorge, der geht wieder raus. Wir packen das Auto weg. Sollte man jetzt da alles zerstören, was da umeinander rennt? Komm noch nicht hin. Können wir den aus dem Heli aus snipern? Kannst du gern probieren. Geht's in Deckung, gell? Den Hubschrauber könnt ihr schon anschießen. Ja. Ich. Kann man snipern. Wie hast du das jetzt gemacht? Ausgesnipert, das Bock. Oh nein. Hä? Nicht den Lastwagen. Und ich hab den Lastwagen nicht kaputt gemacht. Leider. Leider, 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 leider. Oh, schön. Ei, ei, ei. Da wären wir halt nie Vierte. Einmal mit Profis da. 1 Stunde 15, wir haben zwei Missionen. Ja, aber 2000 hab ich gekriegt, beschwer dich mal nicht. Das ist der Wahnsinn. Jetzt darf ich wahrscheinlich schon wieder in die Stadt reinfahren. Ich hab 200.000. Ja, aber da wird auch viel gucken dürfen. Ja. Wo ist wie viel? 200.000 hab ich schon wieder. Ich weiß nicht woher. Ich bin gerade bei 164. 12,2 Millionen hab ich. Oi. Ah, steht jetzt hier das ganze Geld, was du in GTA verdienst, krieg ich jetzt davon nicht. Alter. Alter, ich muss gerade einen Kokain-Handel aufmachen. Und die Autos. Ja. Du musst nur GTA 6 spielen. Kokainhandel, Meth-Handel, Großhandel, weißt du, was du Geld verdienen kannst? Waffenimporte. Ja, ja, Autos. Da hängt ein Haufen Geld dran. Da sin mer der zwoate JP, Alter. Ja, dann handelt der JP aa mit Waffen. Na, Koks. Na, Zimtschnecken. Der handelt mit Zimtschnecken. Alter. Jetzt sin mer gleich Bonn vom JP. Der darf man nie mehr auf Dortmund. Piepton drüberlegen. Überall muss so ein scheiß kleiner Piep. Ja, jetzt, wenn du einfach, weiß ich nicht, 3 Stunden lang jetzt so einen Dauerpiepton machst. Ja, ich glaub, das wär interessanter. Ich glaub, ich raub schnell Geschäft aus. Bin schon eine Stunde unten, ne? Der hat Langeweile. Miller geht schnell zum Edeka. Und zu der Norma. So fangt, muss sich orientieren, ne? Eben, so fangt man an, mit den Läden ausrauben. Irgendwann wird's größer. Dann ist auf einmal so ein Meth-Labor. Das gibt Ärger. You should be ashamed of yourself. Es gibt Ärger, Großlabor, oder wie? Ja, genau. Ja, das ist ja mittlerweile legal. Unten bei der Mesotronik. Alle. Klimakammer eingestellt. Komplett voll. Deshalb haben die so einen Stromverbrauch. Ah, schön. Mei, was haben wir gelacht? Wie heißt denn das Militärflugzeug? Was denn für eins? Hydra. Das groß. Ist der Jet. Das, wo man am Flughafen kriegt. Douglas DC-3. Der Titan. Titan kriegst nicht am Flughafen. Doch. Na? Das ganz große Flugzeug mit den vier Propeller. Und vier Propeller, ja. Das ist der Titan. An den Geigeland. Ah, du bist da schon wieder. Bin schon beigetreten. Passt. Kommen wir wieder auf. Vielleicht ohne dass diesmal auf den Auf eigene Autos und auf Lastwagen geschossen wird. Ja. Er hätte doch sagen müssen, dass der Lastwagen nicht zerstört gehört. Das hat keiner gesagt. Der steht. Stimmt. Alter, lest die Missionsbeschreibung. Entführe den Mehrere Konvoi. Kein Mensch nicht. Weil wir brauchen mal thermische Sprengladungen für die Sicherheitstüren. Die kann ich selber bauen auch. Ich brauch keine thermische Sprengladungen und Haftbomben. Ja. Und Rohrbomben. Das, wenn's du ein wenig zusammenwickelst, einfach so einen Haufen und einfach so ein 150er KG oder so einstopfst, das ist ja fast das Gleiche. Notfalls hätt ich auch noch einen Benzinkanister. Ja. Notfalls haben wir noch Minigun dazu oder so. Wie hat man von GTA gelernt, man muss nur lang nur auf ein Ding aufballern, dann. Der FC Kloster hat Papiertüten noch nicht. Für wo denn? Gang, Gang. Gruppenzwang. Keiner hat so coole wie ich. Ja, ich hab jetzt leider mein Reinhard nehmen müssen, weil das andere Auto kaputt ist. Warum wohl? Also wie gesagt, in dem Konvoi können wir hinten dann Insurgent mit Miniguns um drauf, die als erstes kaputt machen dann gleich. Und dann ist eh leicht. Oh shit. Das sind zwei Autos. Auto! Auto! Ich weiß nicht, was das aber habt da. Ein Pistol. Scheiß Zweiradler, du. Ich glaub, ich kauf mir jetzt auch so Hayabusa und mach einen auf Ghost Rider. Und Baum, Baum! Ah, schade, aber nicht erwischt. Oh. Der ist tot. Den kenn ich ja. Wow, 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 wow! Tschüss, Müller. Das war knapp. Alter, lass mei Auto in Ruh. Mei Auto is nicht voll gepanzert. Es hat null Panzerung drin. Oh, oh, oh. Shit. Da hat sich bald Alter, da war Felsen. Weil ich hab kei Dirn nimmer. Ich seh's, fahr ich aa net aus. Brauchst du e paar Ersatz? Ich hab mei Leben aus, Oli. Und volles Leben, volle Rüstung. Aber es war jetzt dreimal ziemlich knapp, dass ich gestorben war wahrscheinlich. Kann es sein, dass dei Touring e wenig leichter is wie mei Bentley? Kann gut sein, aber der hat wahrscheinlich nicht so viel Panzerplatten drin. Wow! Aber rammen du ich dafür gut. Schneid mich du net an. Ich schneid den gleich an. Ich hau dir gleich. Robert, du wirst immer weiter. Doch nur ein bisschen Spaß. Ich weiß net, von wem das er das hat, von mir sicher net. Kann doch nur vom Segel kommen. Es kann net sein. Kann gar kein so e Perversling. Ja, gut. Das hast du jetzt aa schon gesagt. Alter. War das jetzt e echter, oder? Nein. Das war wieder so e scheiß Kurven verkackt. Da war e Palme. Oh. Olli, hast du's gesehen? Ja, ja. Kannst du das snipen? Alter. Hat's die Palme rüber? Hä? Hat's die Palme erschüttelt? Erschüttert? So, du hast jetzt so quasi einen von der Palme gewedelt. Mit was für einer Sniper-Opti is dein Heli runnergeschossen? Der MK2. Der Gruber hat geschossen und der dreht sich. Das war aber kein Reifen net. Der steht. Alter. Wie kann man jetzt Nachtsicht aber da? Gar net. Wo is der Schraubhuber? Die hat noch ganz weit hinten. Doch, kann ich schon mit E. Ach so. E. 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 Musst E drücken. Ach, da kommt er. 16er is schon. Ja, aber er is noch außer Schussweite. Ja, und ziemlich unscharf. Ja. Ah, ich hab ihn erwischt! Ja, is schon kaputt. Passt. Alter. Oh, Konvoi kommt. Wo kommt er? Den Berg runner. Ah, da is er. Passt, jetzt kommen, die haben ihn jetzt überholt. Net, Möller. Was? Alter, Segel, net schon wieder mit der Minigun drauf. Jetzt in Deckung. Löst vielleicht den Konvoi aa komplett mit. Das wär halt aa gut. Passt. Wo lebt noch? Jetzt schießen. Das Auto brennt. Bitte net. Es brennen alle. Schnell, schnell. Brennen net alle. Die brennen alle. Alter, die schießen. Bei dem Lastwagen. Net! Ja! Fuck, sorry! Es brennt! Ich muss da weg! Ja. Segel? Geht's in das Geschützauto ein. Ich fahr. Ja, ja. Ja. Bist du? Ich kann ja. Einsteigen und dann F drucken oder so, oder H oder irgendwie sowas. Ich glaub, du musst hinten einsteigen. F net. Ah, super, super, Sebastian, super. Ich glaub, du musst hinten einsteigen. Oder? Ja, oder? Ja. Geht. Ups. Hubschrauber kommen. Segel, Hubschrauber. Schieb mal ein wenig an. Seh keinen. Rechts, rechts, ja, noch ganz klar. Vor uns Auto. Jetzt sind Hubschrauber da. Vor uns Auto. Wo ist der Hubschrauber? Ist er schon in der Nähe? Nein, Hubschrauber ist noch nicht in der Nähe. Straßenblockaden. Der braucht noch. Hubschrauber ist jetzt in Reichweite. Jo. Vor uns zwei Autos. Fahr weiter. Ja, das brennt. Alter. Holy, der shit, ja. Hubschrauber, rechts. Möller, du darfst auch schießen. Ballert eh schon die ganze Zeit. Also, irgendwie kommt da kein Schuss nicht von dir. Das ist wahrscheinlich einfach nur ein Fehler im Spiel. Frank. Boah. Alter. Scheiße. Wo müssen wir denn überhaupt hin? Da kommen mehrere. Kommen mehrere. Ja, aber vorher ist noch ein Punkt da gestanden, wo wir hinfahren müssen. Jetzt. Ah, jetzt. Eh wieder zum Lagerhaus und so. Das war jetzt schon bommisch sau knapp, dass wir wahrscheinlich explodiert wären, alle miteinander. Nee. Oha, oha. Entschuldigung. Ich hab bei dir verloren. Ja, das ist so wahrscheinlich wie so ein Fett stabil ist. Ja. Wie war's letztens mit dem Feuerwehrauto? Und dann müssen wir in die Halle rein. Ah, wir haben's geschafft. Geschafft. You got him? Looking good. I'll ditch the truck, you hold on to those. Oh. Meine Rohrbomben haben besser, das seh ich von der Weiten schon. Ja, meine Haftbomben auch. Wir haben für die einen, Alter, wir haben den Konvoi für die kleine Büchs nicht so gestohlen, gell? Also wenn ich mir das anschaue, was man da für Kriegsverbrechen und keine Ahnung was begeht, grad dann irgendeinen Überfall oder so macht, da. Das ist gut, dass wir nicht reingespielt haben. Gut, dass wir Drogenschmuggel oder so lukrativer. Der Raki hat's umdreht. Mit dem Auto. Im Schnee? Oh. Ja. In 80er oder was? Den schönen Avant? Ja. In Chrom ei oder aufs Dachel? In Chrom ei. Ah. Ja, aber der ist rausgekommen. Das Glas ist grad kaputt vorne. Ah ja, okay, gut, das geht. Ja, das ist wieder übertrieben. Ah, der ist noch, also so halbert auf der Straße und halbert so, ja, der Chrom ist nicht tief, der war grad so 10 Zentimeter. Ja, lohnt sich schon ewig. So, letzte Vorbereitung. Ja. Das lohnt noch. Ah, ja. Drum herum. Weiß genau, ob der Müller da ist oder nicht, weißt du? Ist er da? Oh, der hat mir voll ausgewichen. Schon wieder? Ah, hast du nicht gefressen? Oh, super, so mal hauen. Nicht hauen. You're calling the cops. Bist du Hund? Du das. Ah, sieht man die wenigstens, wenn es ist da ein Baumstumpf. Ein Stumpfbaum? Ein Stumpfbaum. Bruchfällen. Ein sogenannter Stumpfbaum, weil er schon umgeschnitten ist. Stumpfbaum, weil der geht oben flach. Ein normaler Baum, der lauft oben spitz und zu, das nennt sich Spitzbaum. Spitzbaum is der Christbaum. Und dann. Normale Fichte war jetzt in dem Sinn auch ein Spitzbaum. Aha. Is ja fast dasselbe Grün. Grün sin se meistens. Und net in Tannenblau. Nordmann Tannengrünblau. Wennst jetzt sowas hättst wie ein Ahorn oder so, der is ein wenig buschiger, das is dann ein Kuppelbaum oder so, oder ein Dombaum oder. Ein was? Ein buschiger Blattbaum. Das is etwas anderes. Frettchen is doch auch so süß, oder? Was? Frettchen is doch auch so süß. Ein Frettchen? Frettchen, ja. Oh, die han so aktiv. Ja. Das mag er vielleicht net gern, der Alfred, wenn du ihn so nennst. Alter, weil der jetzt hat abbiegen müssen. Jetzt hat's die sauber zlegt. Ja, ey, der hat abbiegen müssen, der Zipfel. Jetzt hat's am meiner zerrissen. Der Zipfel, der. Jetzt raucht's. Ja, jetzt Vorbereitung. Können wir das Finale machen. Uff geht's, heit schaffen wir's noch. Das heit noch das Finale machen. Alle. Kommt drauf, wie lange wir jetzt, ja. Ja, kommt drauf an, wie lange wir jetzt für die letzte Mission brauchen. Wie oft, dass wir's neu starten müssen. Olli, du kannst schon starten mit einladen, weil ich hab langsam ein paar Sterne. Han dich eingeladen. Passt. Beigetreten. Weißt du, was ich überlegt hab, Olli? Was? Mal ausprobieren, auf YouTube zum Streamen. Parallel? Ja. Ja. Braucht halt doppelt so viel Leistung. Echt? Ja, es gibt halt mehrere Möglichkeiten. Entweder du machst OBS zweimal auf. Ja. Oder es gibt die Tools, du quasi doppelt, quasi auf ein Drum einsendest und das teilst du auf beide auf. Gibt da verschiedene Möglichkeiten. In Ordnung. Sitzung wird gestartet. Da. Rocker! Nehmen wir einen Anzug. Rocker! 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 Anzug. Rocker, Metal, das passt. Ach, der bin ich. Na, der bin ich. Da, wo dein Name drauf steht, der bist ja. Ja, ja, net. Sonnenbrennung. Ja. Das ist wie in Mario Kart. Okay, dass du mir die zugemacht hast. Da kann ich nicht zuhauen. Ui, ui. Oh, jetzt hast du aber Glück gehabt. Zweimal. Nein! Du hast mich voll weggerammt, ich hab's genau gesehen. Ich wollt die rammen, hab die gerammt und bin dann gegen einen Baum gefahren. Oh, Mann. Und Auto! Ach, das gibt's doch nicht. Ey, Unfall! Unfall! Wieder Siegel. Was hab ich? Der Müller hat einen erwischt, der ist vom Auto vorbeigefahren und hat nicht gesehen, dass das hinter ihm ein Auto ist. Ich bin dran gefahren. Ach, dumm mal. Doch, zurück. Das gehört schon alle. Ja, trotzdem, ja, mir denken, ja. Ey! Ja, aber more. Die Leute zusammenfahren. Aber net Fahrzeug aufhacks. Net Mopeds kaputt machen, die mir stellen müssen. Und net, dass etwas explodiert, wo's dann vielleicht auch Mopeds kaputt macht. Ah, grad bei mir letzte. Da lebt noch einer. Ich hab noch eins. Oh ja, eine grüne. Scheiß Gefährt. Da lebt noch. Sind da welche? Siehst du? Na? Wo steht denn die? Oh, da kommen wir noch. In der Garage ist eine drin. Jetzt. Da kommen wir noch. Ich hab auch eine. Alter. Fast hin. Stehen die Letzte? Bei dir hinten. Die ist umgefallen. Ah, da drin. Okay. Ey, da kommen einige. Ah, da ist. Von dort. Leute. Warum bist du gestorben? Weil mich 50.000 Leute angeschossen haben. An der Sperre. Ja, dann hättest du halt noch gewartet, bis wir alle zusammen wegfahren. And again. Sorry. And again. Ja, diesmal spielen wir sogar zweimal. And again. I was a highwayman. Nein, zum Glück müssen wir diesmal nicht so weit fahren. So, ich kann jetzt währenddessen noch mit Moors Mutter anrufen. Moors Mutter Versicherungstantler? Ja. Moors Mutter. I'm on the clock, what you want? Autowerkstatt, ich möchte einen Paragon irgendwann. Ich bin zu nah an meinem Fahrzeug. Alter. Jetzt einlachen. Ach komm, jetzt überfahrst mich du auch noch. Jetzt, Alter, nochmal. Scheiß Bohrkanten hängen geblieben. Und am Stor. Du, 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 du. Du, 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 du. Everywhere I go. Wenn's nur singen kannst, Leute. War da direkt Tipps. Sing halt einfach mit, dann fallst du nicht auf. Ja. Hey, die hat ein Geld gedroppt. Ja, ich glaub, dann schaut wirklich keiner mehr zu, wenn der Gruber singen anfängt. Schaut uns eigentlich irgendjemand zu? Ja. Viele Leute? Davor waren's acht. Echt? Ja. Krass, das hab ich nicht gesehen. Vorher waren's mit sechs, das hab ich gesehen, ja. Geil. Das ist schön. Jetzt, ups, jetzt hätt ich fast gestartet. Geht, gut, dass es nicht geht. War wieder einer Fight. Und so uns vorweggenommen ist halt ganz schlimm. Nice. Segel spielt jetzt auch wieder mit dem Maustastatur. Ist ja viel geiler. Kann man viel besser fahren. Das kann ich auch schon hin. Viel besser fahren. Umspringen. Nein, spring nicht um. Du, du, du. Wat haut den Rogge vom Hogge. Ja, jetzt glaab ich, hat's gepiepst, Entschuldigung. Ich hätt nix gehört, aber. Ja, ich glaab, das hat's grad bei mir im Stream gehört, deswegen hab ich's ausgeschalt. Weil bei mir in der Aufnahme, nicht im Stream. Jetzt, weil streamst du gar nicht. Ja, weil ich's gewohnt bin, wenn du streamst und ich seh dann. Alter. Sorry. Alter. Sorry, Segel. So, dreifen wir mal schnell um. Da geht doch bestimmt der Shuttlebus auch, Mann. Dass wir alle miteinander drin warten. Ja, oh. Wenn wir ein Viersitzer-Auto und jetzt hier echt. Boah. Ich bin ein bisschen vorbeigefahren. Wow. Der is hie worn. Alla, nein. Deckung. Deckung. Haben wir ein Auto gefunden. Hinten links. Is weg. Mittig. Die werden auch teilweise gar nicht angezeigt, gell? Ja. Ich glaub, die musst zuerst aufdecken. Was steht denn da nicht? Ich seh noch nicht. Ich steig gleich wieder mehr auf das Motorradl. Ah, Deal voll drauf. Stimmt. Okay. Ist neben dir? Bei mir war der ganze Westen hier vorn, gell? So, wir landen das gleich wieder. Wo ist der? Wo ist der? Da drin in der Garage. Da. Da, da, da. Da sind zwei. Ja, die füllen sich immer wieder auf, wenn du brauchst, nimmst du mit. Im besten bringt wir anders davon, die ballern und sind dann drüber. Ja, wenn wir zu viert aufeinander fahren, dann is es eh einfacher. Aber wenn du da allein bist, dann haben die. Jetzt wart noch, ich brauch noch so eine Westen. Jetzt. Was muss man aktivieren? Was muss man da aktivieren? Wenn du schnell fährst, kannst du Slow Motion aktivieren. Ah. Einfach Gas. Nein, da vorn kommen wir jetzt zur Straßensperre nochmal. Ah, da kommen wir oben. Ich bin schon wieder fast hin. Ja. Ach, da vorne is eh schon Abladeort. Nicht sterben. Ja, ich bin am Auto eingefahren. Oh, oh, ich bin auch dort hier dran gefahren. Und ich. Lalalala. Ey, ich bin uns zweit um reingefahren, oder? Ja. Im Finale nehmen wir die Bikes eh nicht her. Weil sonst, wenn wir auf dem Bike sind, dann schießen die auf uns und dann verlieren wir wieder so viel Geld. Das heißt, ja, einer, der quasi kein Geld nicht hat, rennt los und holt ein gepanzertes Auto quasi von den Cops. Also den SWAT-Van. Ah, ja. Dann fehlt nichts mehr. Und Geld einsammeln um in der Bank tut auch genau einer und der bleibt da drin und wartet, bis wirklich alles kaputt ist und alle tot sind. Dass er nicht angeschossen wird. Also jetzt kann man das Finale noch machen. Checken wir's durch. Ja, haben wir jetzt durch. Also den Plan habt ihr jetzt gehört. Ich hab nicht aufgepasst. Nicht Moped. Ich Irgendeiner holt's Geld um und dann fahren wir rein mit dem Motorrad, weil wir sonst angeschossen werden und Geld verlieren. Das war alles, was ich gehört hab. Ja, nur Alter. Hast du alles mitgekriegt? Mit dem is, ja, na ja, ja. Ja, für das langt schon für uns. So genau nehmen wir's eh nicht. Einer holt einen G-Wagon. Einen gepanzerten. Ich fahr einfach mit meinem gepanzerten Auto hin. Der Rest is mir wurscht. Ich fahr noch schnell in den Waffenladen und kauf mir Panzer noch. Geht nicht mehr. Was? Das geht nicht. Hä? Man kann sich keine Panzerung mehr kaufen. Das funktioniert schon lang nicht mehr. Gar nicht. Hä? Die kriegst, wenn wieder Events sind, kriegst wieder immer hin und wieder welche. Was ist denn das für ein Scheiß? Jo. Aus welchem Grund? Keine Ahnung. Du kannst es vor jeder Mission kaufen. Ja. Warum kann ich im Freemode keine Panzerungen kaufen? Oh, 1,5 Millionen, ne? Für jeden. Na, du vier. Also, wir werden angeschossen, dann werden's natürlich weniger. Ja, Munition, schwere Panzerung. Meine Freunde, die GTA 5 spielen. Aber ist es nicht sogar, dass du dann quasi den Panzerwagen holst und dann fährst mit dem Panzerwagen zu einer Polizeistation und holst einen Hubschrauber? Kann sogar sein. Ich glaub aber, dass sicherer is, wenn man einfach nur im Panzerwagen bleibt. Weil da kann uns wirklich keiner anschießen. Ach, Segelfahrer. Schon da. Is jetzt mal wieder geil. Aus dem Nichts. Ui, sie starrt. Bing. Hat jeder Panzerung? Jo. Jo. Brauch ich nicht. Der Erste, wo stirbt. Der Erste, wo gestorben ist. Ach, is Krampf, einer is. Nix feit. Der Letzte, wo gestorben ist, ist der Segel gewesen. Der, wo davor gestorben ist, war der Möller. Ach. Also, psst. Sabbel net. Okay, okay, okay. Schmatze, so, are you ready? This should be a Are you ready? Pretty easy act. Kept it simple since you all seem pretty simple. In a good way, in a good way, in a good, straight ahead, low IQ kinda. Stop it. Is er jetzt gekommen, oder was? Mhm. Keep it simple. You go in heavy, you go in well armed. Some of you will do crowd control. The vault team will go downstairs, blow the first vault door with the thermal charges. Then use the card to get into the network and open the second vault door. And then look out, because you'll have about 2 minutes before every cop in town is waiting for you outside the bank. So you move fast. You get on the bikes, you split, and then we meet at the rendezvous point, okay? Bla, bla, bla. Nothing can go wrong. It's all good. Hat jemand zugehört? Jo. Nein. Nö. Sogar perfekt schon aufgeteilt. Wer was Oh, schau hier, 400.000. Geil, und Monaco. Geil, Mann. Ja, Wir sind noch bereit drucken. Also S2 hat's Bewacher, bleibt's oben, gell? Aber net die Leit killen. Aber es sieht so aus, dass du da müsst. Wenn ich aufpass. Ich mein Junge, wie beschissen schaut denn das aus? Möchtest du dann? So, denk einmal. Da kann ich irgendwie Schönes. Ah, Polizei! Ja, Polizei. Yes, officer. Oh ja, mit der Gangmaske. Alle lila. Ich hätt so die Gräne, ja, gibt's net e Polizeimaske? Ah, Tiere. Oh nee. Oh, na. Na. Hör auf, Alter. What the fuck? Gibt's net e Polizeitiere? Was net? Starten vielleicht? Da is Polizeitierche. Department of Justice. Da, Police Department. Police Department. Ah, warum hab ich jetzt hier aber den Anzug an? Warum hast du einen Anzug an? Auswählen? Weiß ich nix nicht. Da. Jetzt hab ich. War eigentlich mit Absicht. Ja, weil ich auch bereit war. So, wir haben da die korrupte Polizei, wie viel wir Polizei fangen jetzt. Die vier von der Tanke. Wo steht mein Auto da hin? Das is jetzt, das geht mir aber von einmal so noch mehr auf die Nerven. Bei mir kann ich rennen schon wieder. Ich find ja gut, dass jeder mit Privatfahrzeug jetzt zu der Bank hinfährt. Fällt ja gar nicht auf. Verhaltet euch unauffällig auf dem Weg zur Bank. Unauffällig. Segel runter vom Gas, vom unauffällig. Haben wir doch voll unauffällig unterwegs. Ja, dann hab ich aber schon das falsche Auto. Alter. Schalldämpfer. Waffen weg. Können wir Masken schaffen da? Ich glaube jetzt. Ist noch nicht da gestanden. Wo rennt der Möller hin? Hä? Ah. Mit der Polizeiuniform, das ist geil. Kabelbinder. Holt's bestimmt auf. Ah, das ist Brotzeit. Nein, da hat wieder einer die verkehrte Masken um. Ja, ich. Nehmen wir jetzt das nur? Eins, zwei, drei, zack, umgehauen. Enger Boden schießen, gell? Der Müller, gell? Müller, unten steht auch einer, gell? Ich bin beim Platzieren. Nee, nee killen! Oh, Ida! Der hat jetzt umgerührt. Die hat sich bewegt. Die hat sich bewegt. Ja, Alter. Muss ich noch herum, muss ich noch Hallo. Herum bleiben oder kann ich auch? Müller, unten bleiben, S2 in den Hauptraum eine. Ach, komm mal. Müller, aufsprengen, komm. Ja. Ich mach mich mal auf. Geht's ein? Das ist doch wieder Chaos da. Und killt es nicht. Bleiben. Ich baller gar nicht Luft. Müller, da steht jetzt einer unten, nicht gleich anspringen. Oh. Warum ist der FC Closter schon wieder da oben? Weil er da durchschießen kann. Nicht von hier runter, nein. Ich kann aber da echt durchschießen. Oh mein Gott. Ja, ich hack. Halt dort. Da ist doch keiner. Da kommen Gegner. So ein Gold. Ah, der ist auch bei uns. Alter, ich bin fast hin. myself. Alter, es laggt ja langsam. So. Möller, so, ich sammel ein. Ja, und ich mach auf. Ich sammel alles ein Geld ein und das heißt, ich scheiß da net, ich bleib zurück. Und ich müsst alles killen. Ja, ja. Und einer von eich muss halt dann später fortfahren und den Panzerwagen holen. Ich glaub, du musst noch mehr sprengen. Ja, doch net, passt. Passt schon. Kannst dafür. Möller, net einsammeln. Ah, fuck. Kann ich da noch mehr können? Ja, Rechtsklick. Jetzt hast du trotzdem eingesammelt. Get down on the ground! Okay, dann werden wir ein wenig etwas verlösen. Okay, Hunde. Die, wo da herumwandern. Möller, dran denken, du hast Snipes. Ja. Net anschießen lassen. Du musst ja gerade in der Luft umeinander schießen. Ja, das klang einfach nur in die Luft schießen. Sind aber schon zwei hie. Sind schon mehr hie. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Ja. Aber warum? Haben die etwa Angst oder was? Ja, das is abgeknallt. Scheiß bei den Wänden. Und Lampen. Shit, die bewegt sich sogar. Den Lampenschirm kann man net aufheizen. Aber den Monitor. Doch, die kann man. Das ist eine Geräuschkulisse hier unten. Hey, was habt ihr jetzt schon wieder da? Oh, dem Saurus. Ah, schau her. Yippie, ei, ei. Jo, wieder. So. Ja, Alter, holt eich die Munition, ich brauch se jetzt. Ich hab noch 9000 Schuss. Ja, ich würd das sagen, ja. So, ich bleib jetzt zurück. Okay. Ach, und mir? Und ich scheiß, weil ich hab's Geld. Ich darf net. Ja, wir brauchen jetzt den grauen Korn da. Ja, nein, jetzt den grauen Korn brauchen wir unbedingt jetzt noch net. Wir müssen erst zu den Mopeds, oh, sonst zählt's net. Dass der net durchgegangen is? Ja. Passt, viel Spaß. Wir haben ja nie die normale drin. Wart, wart, wart. Net sterben, gell? Hat ja nichts Besseres. Müssen wir rein, oder? Aha, erst wenn alle tot han, komm ich raus. Hubschrauber. Hubschrauber is down. Habt ihr's alle? So ungefähr dürften eigentlich alle hie sein, da hinten liegt noch einer. Da hinten haben noch zwei, drei SWAT. Sind runtergefallen. Passt. Dann. Gut. So, in dem Gang haben wir jetzt einen Haufen. Genau, jetzt müssen wir in den Gang. Da wart ich wieder. Wir haben 1,8 Mille. Ja, ich wart wieder. Jetzt rechts am Parkplatz sind wahrscheinlich auch wieder welche. Da steht wieder auf, das Ding. Nehmt zwischendurch zurück Rüstung an oder irgendwas. Hinter uns! Hinter uns! Irgendwas hinter uns stand. Nee, wir hinter, ich bin abgeschossen vorhin. Ich seh dich da hinten. Komm jetzt hier, ich sterb einfach nicht um. Wir haben einen Gang herunter. Warte, wir können uns fortführen jetzt. Du weißt schon, dass ich auch drin bin. Ja? Ist doch gar nichts auf freiwillig. Kann ich auch rein? Ja. Ja, von oben kann man jetzt auch. Ist hier Heilung. Oben kann man's. Sie. Achtung, rechts sind wieder. Now, further down the hill, take a right. Oh, da is Glück gehabt. Medipack. Da is Medipack. All right, now you're going across the road to the next alley. Links. Tank. Hubschrauber. Oh, ich brauch ein Medipack, Leute. Hubschrauber is kaputt. Nur schau, dass du Medipack nimmst. Oder Snacks oder irgendwas. Ja, noch Medipack. Ich hab Medipack. Ja, und dann? Weiter. Brauchst du Medi? Ja. Ja. Fahren keine Cops. Ja, 50.000 oder 70. Da links, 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 links. Zurück. Ja, ja, ja. Kann man da nicht drüber? Ja, kann man. Oh, da geht's halt. So, einer geht, alle bleiben jetzt da, einer geht fort und holt so en SWAT-Van. Ein Schutzwesten. Wo? Ein Schutzwesten, da in de Kisten. Ja. Wo ist der Schutzwest? Da. Wo haben wir? Wir werden uns jetzt in Auto sitzen, oder? Ja, einer fährt jetzt fort und holt so en SWAT-Van. Schnell. Ich fahr schnell. Warte, bis der Rest beim Team auf dem Motorrad ist. Also. Ja, wie warten wir auf die Mopeds? Ja. Vorn war doch einer. Sitzt eigentlich zwei mehr auf die Mopeds drauf, das ist Zeit. Bitte. 17 Sekunden. Kehrt zum Team zurück. Bleibt stehen. Alter. Da ist kein SWAT-Van mehr. Da ist ein Polizeiauto. Aber das kann ich auch nicht nehmen. Da komm mit dem Motorrad. Du kein SWAT-Van nicht. Sind die Spawn? Ja, warten wir mir da. Steig in ein normales Polizeiauto ein. Nein, es ist aber nicht gepanzert. Hey, nicht zu weit weg von, gell? Da, SWAT-Van, SWAT-Van. Wo? Da. Fahrt da weg, fahrt da weg. Ist jetzt drin? Das ist aber nicht gepanzert. Wurscht, steig einfach rein. Wart halt! Wart halt! Ich hab nicht gesehen, dass du hinter mir bist. Jetzt fahr zu meiner Markierung hier. Ja, Mann, klar. Fahr zu meiner Markierung hier. Ja. Alter, verlieren wir mir Geld. 32, ja, genau, vor mir hin. Ich fahr jetzt davor. Ja, Mann, das bleiben jetzt einfach ganz gechillt sitzen. Ja, wir haben wieder einen Reifen verloren. Gib Gas! Ja, tipptopp, ich sterb jetzt gleich. 150.000 verloren. Ich sterb jetzt gleich. Ich bin voll im Gas drin. So, Polizeihubschrauber um. Hinter uns? Warten Sie auf die Autos, wo uns verfolgen. Ich weiß nicht, wer da nicht schießt. Das ist komplett, da muss ich wieder neu anfangen, weil es komplett bescheuert. 200.000 weg. Sinnlos. Mein Gott, sind von einem 50.000. Kriegen nur 400.000 jeder. Ja, aber kein SWAT-Van nicht da ist, ich versteh's nicht. Ist auch noch, nein, ist auch nicht. Der ist despawned. Der, wo da an der Kreuzung stand, das war's der, oder? Ja. Dann hätt mer gleich nimmer so. Selbst auf dem scheiß Polizeirevier ist jetzt nicht einmal ein Hubschrauber rumgestanden. Das ist, also das macht auch wieder keinen Sinn. Da ist einer. Steigen wir um. Jetzt müssen wir die Typen da abpacken. Sagst du weiter oder stehen bleiben? Du fährst die ganze Zeit, wenn du mit dem Platten vorn bist. Ja, ich fahr einfach dahin, weil wenn ich net stehen bleib, dann sin wir hin. Fahr ich weiter. Das Geld is eh wurscht. Ui, da vorn wieder einer. Gut aus, weil ich hab den nicht gesehen. Komm weg mit deinem scheiß Ferrari oder wie das heißt. Ford GT. Ford GT, ja. Hat wenigstens schnell unterwegs können wie wir. Ja, in jedem YouTube-Video, wo ich angeschaut hab, SWAT-Van, Polizeihubschrauber, alles is da drin. Wir spielen es, nix is da. Aber weißt du, wo die Missionen gewesen haben? Alter, verpiss dich vor mir! Ich kann den nicht anschießen, der ist zu nah an uns dran. Nicht crashen. Die is auch nicht. Die is auch nicht. Oh Mann. Ah, die is einfach nicht hier. Den hat der Steuer ein wenig verrissen. Das ist so. Und der Straßensperre. Straßensperre ist selber auf uns. Das war ein Noob, oder? Sagt es. Ein Crasher. Das klingt gut. Man wird jetzt einfach mehr Glück wie Verstand. Für das, dass wir drei nimmer haben, halt. Zwei. Ja, aber vorne rechts noch einen und hinten links noch einen. Ja. Dann können wir da gerne nochmal umsteigen. Bei uns. Ich verstehe ja nicht, warum wir da jetzt rauffahren müssen. Das Boot steht ganz woanders. Alter! Wow! Alter, der hat sich irgendwo rausgeschleudert. Was soll ich machen? Ja. Können wir nimmer weg. Da können wir nimmer weg mit dem Auto. Nein. Schwimmen. Wir rennen zu viere. Links, links viere. Die andere Seite, Alter. Ich bin umgesprungen. Auf dem Moped. Fuck, die fahren halt auf mich. Ja, ich bin auch gleich hier. Ich bin auf dem Moped gesprungen um. Ja. Ich bin gleich hier, ich bin gleich hier. Wir rennen da hinter den Felsen. Nicht sterben. Alter, ich krieg Damage wie Sau. Okay, you're coming into Chiliad State Park. Almost out of this. Almost. Keep following your GPS. It'll take you through the forest, around the hills, toward the canyon. We've got an advantage on the cops right now, but it won't last for long. So let's make it count, people. Alter. Move before they figure out what happened. Ich komm noch nicht ab. Hubschrauber ist hier. Alter. Ich muss weg, ich bin gleich hier. Helft mir halt. Junge. Ah, ich komm doch nicht weg. Ich soll gleich hier. Was soll ich machen? Nix, nix, Ego-Cheeser. Oh, die Scheiße, was ist da raufgekommen? Da ist so ein Felsen, da kannst du raufspringen. Soll ich mit dem Auto runterfahren, oder? Ach, sag mal. Wieder die scheiß Hubschrauber. Soll ich ihn holen, oder schafft sie's? Hubschrauber holen wir da jetzt gerade runter. Oder kommen so viele Polizisten? Es sind 2 Minuten noch. Es müsst auch vorkommen. Wir sammeln herum. Irgendwie. Ja, ich. Alter! Nein, jetzt is er hinter mir gehabt. Ich sitz in einem Polizeiauto. Soll ich warten auf den, der wo da unten is, oder soll ich fahren? Warte mal. Ja, nehmt alle mit. Ich komm. Ich komm, ich komm, ich komm. Ja, 30 Sekunden haben wir noch. Musst den Müller nicht zurück. Da, steig ein, steig ein, steig ein. Wo bist du? Also, fuck. Da vorn. Wurscht, wart. Fuck, fuck, fuck. Nix. Ja, dann fahr. Müller, geh rauf. Geh rauf. Ja, ich versuch's ja schon. Ich komm nicht rauf da. Wieder. Aber wo is denn der Müller? Ja, immer noch da herunter. Es is saudumm, wo du stehst. Ich weiß schon. Kommst du rauf? Ich glaub schon. Ja, schaut gut aus. Kann man wieder? Wir haben nur noch 50 Sekunden, ja. Steig ein. Schnell, schnell. Schnell, steig ein. Müller! Alter, Müller! Ja, renn umeinander. Das is kein Fehlerbau. Na. Jo. Na. Alter, Zeit muss grad gehabt. Na, Zeit war sowieso abgelaufen. Das hätte man nicht geschafft. Nein, wir haben es geschafft, wir haben noch 500 Meter gehabt. Ja, zum ersten Punkt und dann han die nächsten Punkte gekommen. Da hätte man zum Boot ein müssen, das waren noch ein paar Punkte. Ja. Ja, nochmal. Zeitlich, die hätte man das zeitlich nicht geschafft. Hundertprozentig nicht. Das is schiefgelaufen, was nicht schieflaufen können. Warum hast denn du ein Zeitlimit? Wie sollst du denn da jemals mit dem Motorradl wegkommen, wenn da so viel Bullerei unterwegs is? Entschuldigung, Polizisten. Ja, mit dem scheiß Polizeihubschrauber oder mit dem scheiß SWAT-Van. Ja. Beides nicht cool. Ja, da wo wir über die Straße gerannt haben, wo es da gestanden, hätte man gleich mal nehmen müssen. Den hat man nicht nehmen können zum 20. Mal. Ach so, das hab ich ja nicht gehört. Ich hab's fünfmal probiert. Das hab ich ja nicht gehört davor. Wie wir zu dem Motorrad gerannt haben, hab ich drei, vier Mal an den SWAT-Van hier probiert aufzumachen, aber ist nicht gegangen. Das Video, was du da angeschaut hast, das war bestimmt schon 8 Jahre alt. Nein. Ja, das is ja wurscht, ob das 8 oder 5 oder 3 Jahre alt is. Das war neu. Die Missionen haben sich nicht geändert. Ja, aber dass du vielleicht in manche Autos nicht mehr reinsteigen kannst, die Missionen. Ja, aber das Video war neu, weil die haben das auch erst so wie mir quasi jetzt vor kurzem erst gemacht. So. Weil die ja quasi die Herausforderung machen wollten quasi. Ja. Auszeichnung No Way Out. Stein. Das is dein Slick, das is dein. Fahren wir wieder Richtung City. Ach, Kacke. Geld dürfen wir auch mal wieder reinzahlen. Für Geld nichts mehr einzahlen, wenn du keins hast. Also, bis da mal Missionen die ganze Zeit abbrechen, hab ich 91.000 am Konto gehabt jetzt. Na schön, dass ich Geld kriegt, ich nicht. Ja, grad 52.000 um, ich weiß zwar nicht, wo die herkommen, aber. Einen Rolls Royce nicht zum Angeben. Ach Mann. Olli, ich glaub, die hat ein wenig gestraffelt an der Hecken. Olli. Ich schaff eh net bis zum Hafen, ne? Na, weil er halt schon da is. Auf dich wurde ein Kopfgeld in Höhe von 3000 ausgesetzt. Von Unbekannten. Ja, du bist Pistole wieder einlaaden. Jetzt hab ich en Host zusammengefunden. Der arme Hase. Gott sei Dank fährt der Stillstand nix. Hase, Ranger, Santa Maria, Ranger, Hase. Ah. So. Ich glaub, es geht schon wieder los. Das kann doch wohl nicht wahr sein. Ah, schön. Alle ganz au. Is rutschig wie Sau. Da steht ein Lastwagen quer. Anscheinend muss halt ein Falter-Lastwagen schon irgendwo in Grum eidreht haben, wo die irgendwo hängen geblieben sind. Siehst du mehr. Wenn ich mir jetzt eine Panzerung kaufen kann, weil ich erst wieder gestartet hab. Oli, was beidelt dir im Kopf, hä? Ich sehe dich. Ich sehe dir. I see ya. Du hast schmunzeln müssen jetzt bei dem Spruch, ich hab's gesehen. Ja, is anstrengend. Deine Mundwinkel haben sich leicht nach oben gezogen. Das ist anstrengend. Miller, du musst wieder so einen klugen Spruch raushauen, zur Aufheiterung. Mir fällt grad nix ein. Schau hin, schau her, Nasenbär, wenn ich noch mal so etwas her, hau dir de Nasen her. Olli, lachen. Nein, weil's nur noch anstrengend is jetzt langsam. Mei, was haben wir gelacht. Könnt ihr jetzt mal bereit machen? So. Ah, so viel etwas. Es geht schon wieder. Verdammt, es geht schon wieder los. Polizia. Polizia. Mit die Scheißhausmaske wieder. Möchtest du die lassen? Wie schön, dass jetzt jeder andere Masken hat. Einheitlich, uneinheitlich. Oh, ich hab meine gar nicht in der Hand. Hey, es geht schon wieder los. Oha. Oha, Oli, meine hat's gestreift. Ui. Alter. Wer ist denn jetzt schon wieder gegen mich dran? Wer ist gegen mich dran gefahren? Ich weiß nicht, du bist bei mir eingefahren, hinten im Arsch, wie ich wegfahren wollte. Nein, du warst es nicht, das war das Segel. Und du hast dich mir eingepackt. Ja. Wow. Alter. Segel, hast du auch nicht erwischt? Segel. Boah! Oh, Miller. Oh, schade, Miller zerstört unser Pakt. Die Geiseln nicht töten. Ja. Was ist dann? Da kann man noch nicht rein. Kann ich eigentlich dem K1 in der Hand? Vor allem, warum dann erst Masken einkaufen? Wir fahren auch mit unserem Privatauto vor Bank hin. Zusammenhauen. Ja. Möller aufmachen. On the ground now! Hey, Segel. Lampen. Möller, zweite Tür. Ja. Fuck! Wenn se mir an de Weg kummen han, dann überspringen se richtig schnell. Alter. Ja, so aufpassen, da kommen noch von der dritten Ja, da han die zwo wieder unten. Weiter schießen, bis jetzt is der Alarm noch net ausgelöst, gell? Weiter schießen, ohne dass du welche killst. Komm wieder. The program will expose each character of the password as it tries different encryptions. Wir müssen erstmal schießen. Einschüchterung. Einschüchterung, aufbehalten. Net, dass se en Alarm auslösen. Ohne dass das killt. Also für das, dass wir eigentlich die ganze Zeit ballern, wundert's mich, dass die Einschüchterung net um is. So, Möller, net einsammeln, gell? Jo. Ja, schon. Und da kann ich gleich aufgehen. Dann kann ich eh wieder auf, oder? Ja. Alter, schau die Lampen an. Was mit der Minigun drauf schießen? Kommt wieder einer. Kann einfach kein Wissen, Alter. Der Oli is eh wieder da, oder? Nein. Kann ich schnell schauen. Der is am Sammeln. Ich bin am Sammeln. Bringt jetzt das eigentlich irgendwie für die Einschüchterung, wenn ich auch mitballert? Ich glaub, da is wurscht, wer ballert. Hast du en Einschüchterungsbalken da, Möller? Nein. Dann nur setzbar. Da war aber vorher auch nochmal da, wie der Alarm da gegangen is. Ja, aber jetzt is der Alarm noch net ausgelöst, gell? Junge, was is mit der Lampe los? Ja, das is mei Schuld. Kann man die zwei Lampen aneinander steßen lassen? Ja. Netter. Was passiert? Okay, now regroup back on the main floor. Pack die bei dir auch so schnell durchs Beutel? Jetzt haben sie gesteßen. Think about what you're doing. I just wet myself. Only in Vinewood. Hey, was kann man von dem Geldautomat? Wenigstens is so kalt, das doch. Alter! Kannst du jetzt Jetzt mit dem heißen Geld da hin. Jetzt is Geld schnell eingesammelt. Also, ja. Der Möller hat seine Identität hinterlassen. Er hat net dran gedacht. Die wollen überhaupt nicht. Schießen nicht gleich. Ja, keine Ahnung, die wollen überhaupt nicht verhandeln. Ja. Ich hab mir gedacht, wenn ich schon mal in der Bank bin, dann. Warum hab ich jetzt wieder die scheiß Standardwaffe? Nein, geh raus von dem scheiß Geldautomat! Der zahlt Geld ein. Um die anderen zu erschießen. Kommt ein Auto. Da gehen wir näher. Nicht sterben. Oh. Seh ich grad mal, da steht ein Polizist vor der Bank, aber das hat zu ist. Was, wenn wir jetzt gleich ein Polizeiauto nehmen? Mit der Minigun geht's vielleicht. Es geht nicht. Probier's aus. Probier's schon, ja. Ja, hast recht. Gut. Oh, Alter. Glaubt's mir überhaupt selbst? Ja. Hey, das is auch kein Grund, dass SWAT-Autos nicht funktionieren, weißt du, wie ich mein? Alter, wie viele Leute spawnen denn da hinter mir einfach random? Die ganze Zeit spawnen die. Ich bin schon weggerannt, Oh. dass wir nicht anschießen können. Ich bin gleich hier. Dann geh in Deckung. Möller, hinter dir. Ich kann nicht verteidigen. Segel hinter dir. Danke, ja. Gehn wir weiter oben. Also mit der Minigun is viel lustiger. Ja. Kannst jetzt aa noch e halbe Stund umstehn. Do werden die ganze Zeit welche spawnen. Ja, das war der Möller. Hinter uns. Muss ich gut sein, ich bin schon über Grenze. Wo is sie? Now, further down the hill, take a right. Wo runner springen, Olli? Ja, wir müssen wieder zu dem gelben Punkt gehen. All right, now you're going across the road to the next alley. Nein, eh wieder. Wow, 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 ich bin low, ich bin low, ich bin low, ich bin low. Passt, der is weg. Das passt. Low. Wo sind die Medipacks? Da vorn. Die kommen erst. Kommen jetzt gleich. Hinter uns. Komm mal. Durch, durch, durch. Hinter uns. Ja, los mit die. Junge, die schießen mich von hinten. Also soll's los. Sind sie mich umbringen, weiß ich. Is klar. Is aa recht. Da kommen jetzt Medipack. Da vor dem Motorrad haben Panzerungen wieder. Ne, beim Motorrad stehen jetzt noch welche. Ah ja. Das sind keine Medipacks. Ey, ich hab 100 Schuss net, genau, jetzt hab ich nachladen müssen. Ja. Damals Bikes gefunden. Jetzt war erst mal Snack. Vorne und dann ein Auto holen. Wir holen uns das nächste einfach ein Auto holen und einfach. Scheißegal. Von mir aus fahrt jeder selber. Ja. Fahr einfach mit dem Moped. Einfach schnell genug fahren und haben sie fürs erste Mal nicht da. Das stimmt. Aber für Polizeisperren ist es gefährlich. Ja. Kamera, Auto. Mit dem Motorrad bist du da wenig schnell rausgewichen, das ist der einzige Vorteil. Solange du keinen Unfall nicht baust. Jetzt schaff ich's noch. Wer fahrt denn über den Berg auf, ne? Ich, Offroad fahren. Ja. Oh shit. Flieg genau an Straßensperre, Alter. Fuck it. Ey, die Motorräder haben dann so einen Boost. Soll ich mit dir Auto nehmen? Passt schon. Das ist SWAT-Van. Was reißt denn? Boah, du Scheiße. Wenn ich so weiterfahre, bist du gleich weg. Der Boost ist bei schnell. Wie lohnt man den auf vom Gas, aber geh. Ich glaub, dass du den von selber auflohnt. Ja, weil ich keinen grad brauche, aber ich krieg ihn nimmer. Ja, nicht. Ja, vom Gas runner gehn. Ja, von der Abbremse. Genau. Jetzt wird's interessant. Weil? Weil se Straßen eingehn. Jetzt haben wir nochmal so einen Fahrer, der einen Unfall baut. Fuck, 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 fuck. Wenn wir jetzt gleich zum Boot hinfahren, müssen wir die Punkte fahren? Wahrscheinlich schon, gell? Ich glaub schon, ja. Wo jetzt einfach? Marina, 10 Minuten Rest. Ich bin gleich da. Ich hab mich runnergerammt, ich bin nicht mehr. Ja, ich hab jetzt ein Polizeiauto nehmen müssen. Renn auf die andere Seite. Ich kann da nicht rein. Auf die andere Seite. Oh nein, mein Moped ist weg. Ja, ich hab ein Polizeiauto. Wo bist du? Die andere Seite. Jetzt sind diese wieder rundum. Kann er da nicht. Ich hab jetzt auch ein Polizeiauto. Nein, ich bin am Baum hängen geblieben. Du hast auf der Tastatur die Sirene ausschalten können. Eh. Wer ist denn da unten? Bist du nicht? Das ist. Ja, ich krieg's schon hin. Alter, ja, haben zwei Cops, Alter, verlieren wir Geld. Fahr du weiter. Einer muss das Segel nehmen. Und Sheriffs. Ja, Problem. Ich stirb jetzt. 100% ich stirb jetzt. Weil? Da 50 Polizisten auf mich geschossen. Ja, dann Plan. Ja, haben sie geschafft. Geh dich zur Brücke. Ja, da geht es zum Canyon. Alter, die scheiß Straße zeigt doch. Ich bin reingefallen. Aber im Auto ist es nicht so schlimm. Wer ist denn eigentlich da ganz hinten noch? Das glaub ich bin ich. Oder? Oder? Ich bin der beim Fischweiher. Ich bin der Erste. Meiner ist da ganz hinten noch. Alter, ich komm da nimmer auf. Fickt euch, fickt euch, fuck! Na. Oh, Alter. Ja, dann kann man's halt vergessen. Machen wir's nächstes Mal. Motorrad ist geschickter. Ja, ja. Irgendwann passt. Es darf nur keiner runtergefahren werden. Ja. An der Stelle hab ich keinen Scheiß nicht gehabt, was mir runtergefahren haben. Ei, ei, ei. Also probieren wir's dann das nächste Mal nochmal, oder wie? Jo. Gut. Dann habe die Ehre. Habe die Ehre. Danke fürs Zuschauen heut und man sieht sich das nächste Mal. Habe die Ehre. Ciao.